Knoblauch, Öl und Ei. Viel mehr braucht es nicht für die superschnelle Blitz. Knoblauch, Mayonnaise. Sagen wir 26 Sekunden. Ab jetzt. Das Ei ist aufgeschlagen, dazu geben wir wenig Zitronensaft, ein bisschen Senf, einen Kaffeelöffel Worcester und 3 bis 5 gehackte Knoblauchzehen. Meine Empfehlung 4. Scheiße daneben. Vorsichtig würzen mit Salz, Pfeffer und was ihr gerne mögt. Mixen und Rapsöl in dünnem Strahl langsam dazu gießen, bis ihr die Konsistenz erreicht, die ihr haben wollt. Bei mir sieht das so aus, hat 175 Gramm Mayo ergeben und auf ein Ei 100 Milliliter Öl gebraucht. Wie versprochen, blitzschnell und super easy. Touchdown.